Meine Andacht Mater Admirabilis In Namen des Vaters und des Sonnes und des Heiligen Geistes Du trägst das Kreuz auf deinen Schleier, das Zeichen, das uns Heil verspricht. Ein Stern erglänzt in goldenem Feuer, auf deiner Schulter klar und licht. Jawohl, du bist der Stern der Meere, der Morgenstern so licht und klar Und ohne dich es Nacht nur wäre, o Mutter, dreimal wunderbar. Dein Blick eint ernst mit großer Milde, eint Mutterlieb und Majestät, Dass keiner wohl von deinem Bilde mit ungerührtem Herzen geht. Es ruht das Kind auf deinen Armen, das Gott aus Gott von Anfang war. Dir dankt die Welt des Herrn Erbarmen, o Mutter, dreimal wunderbar. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. So segne uns der Allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heiligen Geist. Amen.